Hallo, willkommen bei Nerd und Spieltour. Kaum war der Streit zwischen Zwergen und Skelliger beigelegt, bahnte sich erneut Ärger an. Drake Bondu prahlte damit, dass unter allen Barden der Welt nur er den berüchtigten Refrain von »Die Jungfern von Vicovaro« fehlerfrei zum Besten geben kann, nachdem er eine Flasche Mahakama-Schnaps geleert hat. Als Rettersporn dies hörte, schnappte er sich die nächstbeste Flasche, leerte sie in einem Zug und ließ die Finger über die Laute huschen. Okay, das Mahakama-Festival ist demnächst zu Ende und da ich da noch ein bisschen was machen will, schauen wir uns das jetzt mal an. Also, ich soll Feierlöwinnen in meine Fankampfreihe locken. Das ist die mittlere. 4 Stück. Kartenbeschreibung genau. Meine Damen und Herren, verehrte Zwerge, lausch nun der Ballade eines bescheidenen Barden. Hör auf zu quasseln, Rittersporn, du schläferst alle ein. Gute Idee. Hört nun von Helden und Göttern! Also, wenn ich jetzt... das spiele... Hallo, Mahakam! Habt ihr Spaß? Kommt die da rüber. Der Wolfsspur nach folge ich in den Schneesturm. Hä, das ist nicht mal deine Ballade! So. Du sollst auf mich warten. Ich hab's dir 3-mal gesagt. Psst, Priss, später. Wir müssen gewinnen. Zugabe! Zugabe! So. Meister Rittersporn, bekomme ich bitte ein Autogramm? Hier, unter meinem Rock. Plätze? Wie in aller Welt bist du? Ach, egal. So, wenn ich die jetzt da einspiele. Habe ich 4. Mal ehrlich, Drake. Das Ergebnis stand nie wirklich in Frage. Ja, genug! Runter von der Bühne! Unsere Ohren ertragen das nicht länger! Ja, war gar nicht so schwer. So! Auch wenn Bruder Hoke eigentlich schon genug Spektakel hatte, kam noch ein drittes hinzu. Gegen Ende des Abends stürmten 3 unerwartete Gäste das Fest. Überraschenderweise waren das weder Zwerge noch Menschen, sondern Felstrolle. Sie waren beleidigt, da Hoke ihnen keine Einladung geschickt hatte und fingen an, die Halle zu verwüsten. Die meisten Krieger waren bereits außer Gefecht. Sie hatten den Kampf gegen den Met verloren, aber nicht Odrin. Der tapfere Catwin-Krieger wischte sich den Schaum vom Bart und erhob sich, um gegen die wütenden Trolle zu kämpfen. Und die Schwerkraft. Ja, guck mal, was wir hier machen müssen.
Ich kann mir ein Deck aussuchen. Bronze-Einheit aufstehen, 5 Einheiten. Das erstmal, weil ich jetzt nicht wirklich weiß, was ich tun muss. Seht ihr auch die Trolle? Trolle auch Riechwasser schlucken. Riechwasser schlucken. Permanente Zähigkeit. Skellige! Führer Avodit, Fünferkönig! Nicht so schreien, mein armer Kopf! So. Dumm, dumm Mensch! Wohin des Weges? Ich geh, wohin ich will! Verpiss dich, verdammter Felsfresser! Das war doof. Habe ich wahrscheinlich jetzt schon verloren. Elfengeschwätz. Passen wir mal. Jetzt noch irgendwas machen können. Wo zur Hölle bin ich? Trinken wie so viel noch nie, Dreiberg-Infanterie. Verbeugt euch vor Modron Freya. Skoyatell-Angriff! Schöpfschubiu! Hübsche Puppe, keine Fähigkeit mehr, Glasan. Wir dienen ihr, der Jungfrau, Mutter und Muhme. Mama, komm und guck, wie sie marschieren. König Avodit, er ruft! Komm zu Papa! Wir werden Sie begrüßen mit Eisen und Feuer. Trollprügel, Trollala! Schon mal zertrümmerte Kniescheiben gehabt? Mist. Wir
habe ich gewonnen. Mehr Kraft! Was macht die? Was brauchst du? Ja, auch gewonnen. Ja, ich hab gewonnen. Aber was? Oh. 50 Erz. Und einen neuen Avatar. Grober Hoog zog zwei Schlussfolgerungen aus der ganzen Sache. Erstens, Pflaumenbrand sollte nie mit Zitronenschnaps gemischt werden. Hört sich aber lecker an. Zweitens, nächstes Mal sollte er die Trolle einladen oder seinen Wachen befehlen, nüchtern zu bleiben. Seine Gäste verließen Mahakam in der Hoffnung, in 25 Jahren wieder dabei zu sein und dass der Kater bis dahin abgeklungen sein möge. So. Jetzt haben wir das Ganze nochmal etwas schwieriger. Alle kennen Mahakam, aber nur wenige haben die berühmte Zwergenfeste von innen gesehen. Versuchen wir das mal. Seid guten Mutes und fest! Es ist Zeit für das große Bierfest! Lasst uns feiern, bis die Hallen unserer Ahnen wackeln. Noch eine Runde. Ich zeig euch, was ein Skelliger saufen kann. Trollig! Der alte Trottel denkt, er kann uns unter den Tisch saufen. Nur einen Namen. Will doch niemand meine Axt genauer sehen? Nur Mut! Weichei! Bravo! Du setzt doch nicht aus, oder? Nicht doch. Ich hab doch nur das Schmelzchen geholt. Selbst gemacht. Was brauchst du? Wie lebt es sich? Lass den Met in Strömen fließen! Ich bin schon bei 71. Es wäre unentschieden. Ich die zweite Runde gewinnen und die zweite Runde fange ich schon
21 an. Nur einen Rang. Verbeugt euch vor Modron Freya. Trink, trink, trink! Weichei. Wasser ist Gift! Hat noch jemand Fusel übrig? Da liegt ja bitte unsere Form. 1000 heulende Höllenhunde. Mahakam! Trink, trink, trink! Und jetzt? Soll ich daraus einen Schürhaken machen? Ist überflüssig, meine Zunge damit zu strapazieren. Hi-ho, Kleiner! Heute trinkst du mit Kriegern! Okay. Wie die Seele ist Melon, du blöder Schwachkopf! Ja. Verbeugt euch vor Modron Freya! 90. 101. Haltet euch bereit! Jetzt ist Bruva dran! Oha, sieh zu, dass du deine kleinen Hosen nicht sprengst! 117. Schafft er das noch? Nein. Jawohl, auch gewonnen. Für Mama! Makam, Schmakam! Staub. Bisschen Erfahrung. Kaum war der Streit zwischen zwei. Versuchen wir das mit dem Baden nochmal. Meine Damen und Herren, verehrte Zwerge, lauscht nun der Ballade eines bescheidenen Barden. Hör auf zu quasseln, Rittersporn, du schläferst alle ein. Die Feder ist mächtiger als das Schild. Hört nun von Helden und Göttern! Hallo, Mahakam! Habt ihr Spaß? Meister Rittersporn, bekomme ich bitte ein Autogramm? Hier, unter meinem Rock. Warten, ich hab's dir dreimal gesagt. Psst, Riss, später. Wir müssen gewinnen. Der Wolfsspur nach folge ich in den Schneesturm. Hä, das ist nicht mal deine Ballade. Der Wolf, das Lamm.
Wurps. Plätze? Wie in aller Welt bist du? Ach, egal. Das ist natürlich jetzt doof. Da habe ich irgendwas falsch verstanden. Bist du sicher? Ich würde es ja anders machen. Hörst du, Drake? Sie wollen mehr! Unentschieden. Das war schlecht. Kaum war der Streit zwischen... Irgendwie nicht nachgedacht. Meine Damen und Herren, verehrte Zwerge, ich nochmal genauso an. Lausch, hör auf zu quasseln. Die Feder ist mächtiger als das Schild. Hört nun von Helden und Göttern! Ich darf nicht den nehmen. Das muss der Wolfsspur nachfolge ich in den Schneesturm. Ja. Hä, das ist nicht mal dein... Hallo, Mahagam! Die kommt jetzt zu mir. Habt ihr Spaß? Okay. Du solltest auf mich warten. Ich hab's dir dreimal gesagt. Psst, Riss, später. Wir müssen gewinnen. Meister Rittersporn, bekomme ich bitte ein Autogramm? Hier, unter meinem Rock. Plätze? Wie in aller Welt bist du? Ach, egal. Also, wie wär's mit einer Partie Blitz? Hörst du, Drake? Sieb! Wieder nicht geschafft. Habe ich da irgendeinen Denkfehler drin? Kaum war der Streit zwischen Zwergen. Meine Damen und Herren, verehrte Zwerge, lausch nun der Ballade eines bescheidenen Barden. Hör auf zu quasseln, Rittersporn, du schläferst alle ein. Ich habe ein mieses Gefühl bei der Sache. Hört nun von Helden und Göttern! So. Du sollst doch nicht warten. Ich hab's dir dreimal gesagt. Psst, Riss. Dann tut die zwar nichts, aber das ist egal. Der Wolfsspur nachfolge ich in den Schneesturm. Hä, das ist nicht mal deine Ba... Hallo, Mahakam! Habt ihr Spaß? Zurück? Bist du sicher? Wieder ausspielen? Ich will's ja anders machen. Plätze? Wie in aller Welt bist du? Ach, egal. Meister Rittersporn, bekomme ich bitte ein Autogramm? Hier, unter meinem Rock? Da tut sich wieder nichts. Dann kriege ich die wieder auf die Hand. Dann kann ich die zwar wieder ausspielen. Ich will es ja anders machen. Aber wieder nur drei. Und wieder unentschieden. Kaum war der Streit zwischen... Noch einen Versuch? Meine Damen und Herren, verehrte Zwerge, lausch nun der Ballade eines bescheidenen Barden. Hör auf zu quasseln, Rittersporn, du schläferst alle ein. Ich sage, gute Idee.
Hört nun von Helden und Göttern! Die darf ich nicht wegschieben. Hallo Mahakam! Habt ihr Spaß? Meister Rittersporn, bekomme ich bitte ein Autogramm? Hier, unter meinem Rock? Du solltest auf mich warten. Ich hab's dir dreimal gesagt. Psst, Riss, später. Wir müssen gewinnen. Kriege ich die aber nicht mehr weg. Der Wolf spurt. Hä, das ist nicht mal dein. Plätze? Wie in aller Welt bist du? Ach, egal. Bist du sicher? Machen. Ja, da wird's nix. Hörst du, Drake? Sie wollen... Muss doch gehen. Kaum war der Streit zwischen Zwergen und Skelliger bei... Muss doch irgendwie gehen. Meine Damen und Herren, verehrte Zwerge, lauscht nun der Ballade eines bescheidenen Barden. Hör auf zu quasseln, Rittersporn, du schläferst alle ein! Ich bin nicht immer, mein Freund. Hört nun von Helden und Göttern! Muss ich zweimal spielen. So wäre eigentlich richtig gewesen. Hallo Mahakam! Habt ihr Spaß? Meister Rittersporn, bekomme ich bitte ein Auto? Ich hab's dir dreimal gesagt. Psst, Riss, später. Wir müssen gewinnen. Der Wolfsspur nach folge ich in den Schneesturm. Hä, das ist nicht mal deine Ba. Ja, komm doch jetzt dahin. Und die kriege ich nie wieder dahin. Plätze? Wie in aller Welt bist du? Ach, egal.
Zeigen wir ihnen, was wahre Kunst ist. Hörst du, Drake? Sie... Nee, das gibt wohl nichts, aber da es hier sowieso nur Meteoritenstaub gibt, macht mir das auch nicht so viel aus. Dann habe ich zumindest das, was ein Arzt gibt, hier bekommen.